Willkommen zurück hier bei Retro Cash. Sinnlose Let's Plays auf Schweizerdeutsch mit New Pokémon Snap und wir haben schon das eine oder das andere Lumina Pokémon dürfen anschauen gehen und ehrlich gesagt, wir haben nichts Neues auf der Karte. Ich glaube mir aber zu erinnern, dass wir wahrscheinlich da müssten weiterkommen. Und dass wir da hoffentlich irgendwie noch einen zweiten Weg werden finden. Wenn wir den natürlich in dem Versuch nicht finden, dann ja, also nein, ich weiß eigentlich ungefähr, wo das er ist, aber wenn der noch nicht offen ist, dann weiß ich ehrlich gesagt nicht ganz genau, was wir machen sollen. Dann gibt es wahrscheinlich auch ein bisschen Backtracking und dann wird es in der nächsten Folge halt storymäßig ein bisschen weitergehen. Also, schauen wir da mal, dass wir ein paar Fotos machen. Good luck. Da könnte schon mal eins sein, wo wahrscheinlich nicht so schlecht ist. Ja, da müssten wir durch, aber da ist noch zu. Der ist jetzt abgehauen und da können wir nicht durch. Also, schon mal mit dem Fehl gestartet. Hätte man dort müssen kaputt schiessen lassen, hätte er uns kaputt den Weg aufgeschossen, wenn es Silo hätte. Wäre möglich, wahrscheinlich. Ah, könnte sein. Habe ich da schon mal einen Seich gemacht. Wir nehmen jetzt aber die Runde gleich mal so mit. In der Hoffnung, dass es das eine oder das andere Fütterli gibt, das wir brauchen können. Whoa, really? Gemein. Hat das einfach weggeblasen. Nur weil du grösser bist, kannst du nicht einfach alles machen mit der Kleinen. Heilige. Weil man ist ein bisschen fiese. Hm? Da können wir ein Foto gegeben haben. Hat es denn sonst noch etwas rum da? Sieht ziemlich leer aus. Da wäre noch ein... Nein, wäre kein alternativer Weg, aber da hinten hat es etwas gehabt. Das Krabbel. Da haben wir nicht drauf. Und da hat es auch nicht viel anders rum, wieder die paar Pokémon, also nicht viel. Das Krabber. Alles Krabber und da brauchen wir nicht schauen. Da ist so Blumen. Und dann ist schon vorbei. Also, wir haben es nicht geschafft, um da weiterzukommen. Da müssen alternative Wege geben, aber ich weiss jetzt auch nicht, ob das unter Umständen erst ab dem nächsten Level von dieser Strecke der Fall ist. Von dem her ist sicher mal nicht schlecht, oder hoffen wir mal, dass die Punkte langen, die wir hier gemacht haben, um ein bisschen weiterzukommen. Also Sterne 2 haben wir mal noch nicht da. Kappadur. Ja, ich glaube nicht so gut. Da Sterne 1, da haben wir schon. Sterne 2 haben wir keins gemacht. Da haben wir nie einen abgeschossen. Da haben wir auch Sterne 1 hätten wir schon, da hätten wir auch einen müssen abschiessen, in dem Fall fast. Haben wir nicht gemacht. Da haben wir sicher auch schon ein besseres Bild, da wird da nichts sein. Da haben wir Sterne 3 haben wir noch nicht, Sterne 1 hätten wir auch noch nicht. Da wird nichts sein. Und ja, da wird wahrscheinlich auch nicht wirklich. Aber probieren können wir es mal. Und da haben wir noch Sterne 3 haben wir auch schon. Wird wahrscheinlich auch keins besser sein. Antrags wird auch nicht besser sein, so wie der aussieht. Tintox haben wir auch schon beides. Aber da ist sicher mal ein bisschen besser. Ja, schauen wir mal. Ich glaube, da gibt nicht so viele Punkte, die ich gerne hätte. Now then. Great timing. Das ist schon mal nicht Great besser. timing. Nice work. Ich hätte da wenigstens etwas gegeben. Kappadur glaube ich eher nicht. Nein. Nice work. Ein ganz bisschen besser, aber nicht so viel. Great timing. Ist auch nicht besser. Nice work. Ist sicher auch nicht besser. Great timing. Ja, gibt wieder ein paar Punkte, das ist wenigstens etwas. Ja, da wird nichts sein. Perfect timing. Da ist gut. Nice work. Man vermutet. Nice work. Und Mantax wird nicht besser sein. Nice work. Ja, ein paar Punkte gibt's, aber wie viel fehlen uns? Ja, das ist ja auch 37 fehlen. Das schaffen wir nicht. 23.000 Punkte müssten wir noch machen. Das ist nicht so gut, aber wir probieren jetzt die Strecke nochmal. In der Hoffnung, dass wir das mal unseren Weg überkommen. Und das mal tun wir aber da der Schalentier nicht davon abhalten, um uns unter Umständen den Weg frei zu bauen. Good luck. Der Wummer. Müssen wir da noch irgendetwas Spezielles machen? In dem Fall schon. Aber was? Ich bin zu dumm dafür, weiß es nicht. Ja, tut mir leid, dass die Folge halt so, wie sie jetzt aussieht, sehr langweilig wird, weil ich nicht weiterkomme, weil ich nicht weiß, was ich machen. Aber wenn wir da müssen zuerst Level 3 erreichen, dann müssen wir da die Strecke wahrscheinlich eh ein paar Mal machen. Und einfach abgehauen. Im Schnellzugstempo. Sich rasch aufs Dach gehen und dann hat sich das Mal einfach einer verzogen. Ist da auch noch ein anderer Weg irgendwo? Vielleicht? Sieht nicht so aus. Und da hat es Karpador. Und den. Nicht mehr viel Neues. Den kennen wir schon. Gibt ja da noch eins. Schade. Was muss ich da machen? Weiß es nicht. Das letzte Mal ist sie irgendwie einfach so Hello. Davon. Also mit dem anderen Account beim Spielen wie ist einfach so, ja, wie, ja, auf einmal bist du weitergekommen, auf einmal ist es gegangen, was das nicht genau gemacht habe, weiß ich nicht. Und da weiß ich es auch nicht. Schön, oder? Nein, eben nicht, aber ja. Also da ist einer, wenn wir nicht probieren, ist sicher nicht besser, da immer ein Dreier. Den haben wir noch nicht. Der Wummer. Auch ein Dreier. Mal etwas Neues. Dann hätten wir ein Zweier. Dann nehmen wir da doch. Da hätten wir mal noch irgendwas ein neues schönes, hoffe ich. Haben wir eigentlich schon Einer und Zweier relativ identisch mit dem. Haben wir ein Dreier. Da wird nichts sein, aber probieren können wir es gleich. Da dasselbe und da natürlich auch. All right. Perfect Haben wir timing. 3500 Punkte. Und dann noch etwa 3000 Punkte. Es gibt 4000 Punkte, wären schon mal 10, die wir hätten dazu. Nochmal 4, 14. Nice work. Da ist nicht besser. Perfect timing. Da ist auch nicht besser. Okay. Aber da wird auch nicht besser sein. Nice work. Nice work. Da ist auch nicht besser. Nice work. Ja, da ist ein bisschen besser, aber nicht viel. Also, 15.000 dazu. Gehen wir mal zum Basiscamp zurück. Weil immer nur den Meeresgrund anschauen, ist zwar ein bisschen langweilig, oder? Könntest du bitte den Lentil Meeresgrund noch weiter erkunden? Ich messe dort einen interessanten Energieanstieg. Jawohl, mal, den müssen wir gleich nochmal dort hin. Did you Den wir know? halt dreimal. Here. Dreimal die gleiche Strecke in der gleichen Folge anschauen. Eigentlich nicht da, was ich unbedingt möchte. Aber okay. Good luck. Ja, wir müssen ein paar gute Fotos haben, da könnte man noch schwierig werden. Könnte vielleicht noch eins sein. Oh, schau jetzt. Hätte ich müssen wegschauen. Ich hätte nicht dürfen anschauen. So wie es aussieht. Oder ist es einfach, weil mit der Luminabell Look abgeschossen? How the light shines down here. It's the best part of underwater photography. Whoa, really? Es ist Lampi. Ooh! Sicher irgendeins von diesen Bildern ist sicher gelungen. Dann jetzt noch eine Lumina. Schauen wir. Ob man die nützt, weiß ich nicht. Und da, die Pokémon kennen wir ja alle schon. Ich hätte gerne etwas Neues gesehen mal wieder. Nachdem wir da die Strecke schon zweimal gefahren sind, aber jetzt ist da Ah, Oh, die haben wir noch nicht. Du bist jetzt ein Quabbel. Okay. Wenigstens etwas Neues. Und da ist noch mehr. Nice. Da jetzt wären ein Haufen Rochen an uns vorbei. Mantax und alle vergessen zum Fotografieren. Das ist ein ganzer Schwarm. Sind da irgendwo, da hinten jetzt nichts. Awesome! Jetzt habe ich jetzt von Luther hier und her und da hat es auch noch. Die haben wir schon. Die haben wir auch schon. Da hinten, was ist denn da hinten? Die haben wir sicher noch nicht da. Ganz Quabbel hat's da. Und ein Vase. Nein. Cool! Und ich schaff's nicht zum Blumen treffen. Oh, leck, wie doof. Jetzt wahrscheinlich auch nicht viel. Du bist am Meditieren. Okay. Du haltest mich doch ein bisschen auf. Aufhalten wäre ja schön und gut, aber du müsstest so etwas haben, was ich anschaue. Und da irgendwie hat es nicht viel rum da. It's time. Nice work. Ja, da ist es gewesen. Aber wir haben den Weg gefunden wenigstens. Im dritten Anlauf hat es gleich noch funktioniert. Oh, Und jetzt wird es hoffentlich das ein oder das andere Foto dabei haben, wo wir noch nicht hatten. Ja, das sieht natürlich interessant aus. Das Stern die 3. Haben wir auch noch nicht. Oktopus Sterne 2 haben wir noch nicht. Gut. Den haben wir noch gar nicht von dem. Oh, aber wirklich ein gutes Foto haben wir auch nicht gemacht, wie es aussieht. Schwierig, schwierig. Jetzt sicher besser in der Week wieder, da wenn ich es ausgelesen habe, aber egal. Es Perlo hätten wir und zwar ein Stern die 3. Von dem her nicht viel. Und da eine Blume oder doch? Oh ja. Gut. Now then. Ganze Folge braucht für das eigentlich. Stört mich ein bisschen. Great timing. Schön. Nice work. Leider nein. Nice work. Und wo wir auch leider nein. Ich würde schon sagen, das Lampi, da ist A new discovery. 4000er würde ich schätzen. Great timing. Den Toxa wahrscheinlich auch. Perfect timing. Da geht etwa 2,5. Ja, knapp nicht ganz 3. Das wird etwa 3,5 geben, hoffe ich. Nice work. Ein bisschen mehr im Antrag, das war eh nichts gewesen. Das ist neues, so etwa 2000. Nice work. Ja, sogar fast 3. Immerhin. Perfect timing. Das Vierer und da wird nichts sein. Und das Perlu von knapp A new 3,5. discovery. Great timing. Ja, nicht einmal 3. Also. Da musst du noch auch nicht A viel new mehr. discovery. Nice work. Null, da ist zwar noch so viel. Okay. Da hätte ich jetzt nicht erwartet, dass. Alter, gefällt ist schon besser, da Bild nicht. Und jetzt haben wir aber Level 2 sicher abgeschlossen, oder? Gut, Fantastic. Schön. Die Erkundung dieser Strecke läuft super, aber es gibt sicher noch viel mehr zu entdecken. Oder irgendwie so etwas. Ja, wie es etwas jetzt geht. Ah, Übrigens, also hat uns wieder etwas zu sagen. Also heute, dass wir wirklich einen kleinen Schritt vorwärts gemacht, mit dreimal die gleiche Sache anschauen. Aber besser wieder gar kein Fortschritt, würde ich meinen. Und dritter. Hast du schon wieder irgendwas Besonderes gemacht? Der Professor analysiert gerade total aufregend deine Daten. Professor, hast du etwas Interessantes entdeckt? Ich denke schon. Am Meeresboden gab es wieder Ruinen, nicht wahr? Es scheint tatsächlich ein Zusammenhang zwischen ihnen und den Lumina-Pokémon zu bestehen. Der erneute Energieanstieg belegt das Ganze eindeutig. Er kam aus den Tiefen des Meeres, einem Ort jenseits der Ruinen. Ah, das erklärt, warum es Captain Vince vor 100 Jahren nicht geschafft hat, dorthin zu kommen. Aber mit dem Neo One ist das kein Problem. Ich verlasse mich auf euch. Also, schauen wir noch ganz kurz auf die Karte. Dann müssten wir theoretisch genau die nächste Lumina-Zone haben. Also dürften wir uns in der nächsten Folge wieder mal ein neues Lumina-Pokémon anschauen. Vielen Dank, dass ihr bei dieser Folge dabei gewesen. Ich hoffe, bei der nächsten dann natürlich auch wieder, auch wenn es jetzt bei dieser Folge ein bisschen sehr langweilig war mit dreimal Meeresgrund und so. Aber ja, man hört sich.